Jennifer Lopez wurde am Wochenende bei der Sache erwischt, die wohl niemand so gut kann wie sie. Ihre Freundin Lauren Radinger filmte J-Lo heimlich dabei, wie sie in einem Club in Miami sexy mit ihrem Hintern wackelte. Zu dem Video schrieb sie, ups, ich habe sie schon wieder erwischt. Als Lopez bemerkt, dass sie gefilmt wird, schreit sie kurz Stopp, lacht in die Kamera, dreht sich um und tanzt weiter. Wow, wir sind echt beeindruckt, wie sexy La Lopez auch im Alter von 47 Jahren noch ist. Und die Netzgemeinde scheint von dem kleinen privaten Einblick ebenfalls sehr angetan. Innerhalb eines Tages wurde das Video bereits 9,4 Millionen Mal abgespielt. Од impairiste Musik Mike Weiss Weiss Wir